Denn so möchte ich eigentlich abtreten. Nicht wie ein Komet, aber mit ein bisschen Licht am Nachthimmel vielleicht. Der Song Komet von Udo Lindenberg und Apache 207 läuft bei mir gerade rauf und runter. Wenn ich ihn höre, möchte ich mich bewegen, manchmal sogar tanzen. Er macht gute Laune und vor allem die Stimme von Apache 207 höre ich einfach super gerne. Nach dem ersten Gefühl von guter Laune macht mich der Text des Liedes aber auch nachdenklich. Udo Lindenberg hat gesagt, dass es in dem Lied um die Unvergänglichkeit geht, den Fußabdruck, den wir hinterlassen. Kometen gehören zu den eindrucksvollsten Erscheinungen am Nachthimmel. Sie tauchen ganz plötzlich zwischen den Sternbildern auf. Für Wochen und Monate strahlen sie heller als alle anderen Sterne. Und ja, ich glaube, wir Menschen haben oft den Wunsch, so wie ein Komet zu sein. Besonders hell. Wir wollen gesehen werden. Wir wollen, dass etwas von uns bleibt, wenn wir einmal gehen. Aber wenn wir ehrlich sind, werden doch die wenigsten von uns ein großes Vermächtnis hinterlassen. Wer kann schon sagen, bei Friedensverhandlungen dabei gewesen zu sein, etwas Tolles erfunden zu haben oder aber auch einen Song geschrieben zu haben, den Menschen über den eigenen Tod hinaus hören werden. In der Fastenzeit erinnere ich mich daran, dass das Leben endlich ist. Auch ich hinterlasse einen Fußabdruck auf dieser Welt, nicht nur den ökologischen. Ich stelle mir die Frage, welcher kleine Lichtstreif von mir wird einmal bleiben? Ob ich vielleicht genug menschliche Wärme ausgestrahlt habe, die anderen gut tat? Ob ich aufgestanden bin, wenn jemand anders es brauchte? Denn so möchte ich eigentlich abtreten. Nicht wie ein Komet, aber mit ein bisschen Licht am Nachthimmel vielleicht.